Heute nochmal ein Gruß aus Chicago Teil 2. Man kann Chicago wunderschön zu Fuß erkunden. Hier drüben, jetzt nicht sehr grün, aber normalerweise grün, der Grand Park. Dahinter der Willis Tower, ehemals Sears Tower, im Vordergrund das Chicago Hilton. Daneben unser Hotel Essex Inn, ebenfalls von der Lage sehr gut. Und hier der zum Teil zugefrorene Lake Michigan. Jetzt nicht zu sehen, im Hintergrund, hinter diesem weißen Hochhaus, ist das Hancock Center mit einer Aussichtsplattform. Und hier drüben das bekannte Navy Pier. Da geht es nachher noch hin. Da starten dann Rundfahrten per Boot, Dinner Cruises und so weiter. Chicago ansonsten, sehr schöne Stadt. Wir stehen jetzt hier direkt vor dem Shedd Aquarium, das ist hinter mir. Und da genießt man halt diesen tollen Ausblick auf die Stadt.